Da ist das gute Stück. Machen wir die Fernbedienung an. So, dann können wir vorwärts und rückwärts fahren auf den Ketten. Man kann sich auch drehen damit dementsprechend. So, wenn wir auf Nummer 2 schalten, können wir den Turm drehen. Bevor es jetzt schief geht, halte ich mal Becher hin. Wenn wir jetzt den eindrücken. Oh, Alter! Oh. Ach du Scheiße! Ich traue mich gar nicht da reinzugucken. Okay, einer hat es nicht geschafft. Gut, ansonsten so rum. Nee, probieren müssen wir in die andere Richtung. Normalerweise sollte sich eigentlich auch die Kanone mitheben. Ich höre es summen, aber es bewegt sich nicht. Okay. Naja gut, ich gucke da nochmal nach. Wenn ihr mehr sehen wollt, wie gesagt, wie immer, ihr kennt's, schaut ins Unboxing, bitte Unboxing ist es ja nicht ins Review. Und euch da draußen ein schönes Klemmen und Horido.